Du fehlst mir. Ich weiß zwar vieles von dir nicht, aber das eine weiß ich. Ich versuch mir einzureden, dass alles gut ist, weil ich so glücklich bin, wenn wir zusammen sind. Aber wenn du weg bist, wird mir immer klar, dass ich nichts von dir weiß. Ich weiß da nicht, wo du bist oder was du machst. Ich meine, du führst noch ein zweites Leben, Danny. Hast du vielleicht eine andere... Jetzt bitte, Anne. Was ist denn dann der Grund? Herrgott, warum erklärst du es mir nicht? Was hast du zu verbergen? Können wir nach meiner Rückkehr darüber reden? Ach komm, vergiss es. Scheiße. Oh nein. Aber wenn du wohnst da sohängt schon.